Nicht Ich laufen. komme dir entgegen, habe ich gesagt. Ja, dann bleibe ich stehen. Bleib stehen, es wird vielleicht verwackelt sonst. Du mach. Vielleicht musst du sie mit zwei Händen halten. Oder anderthalb. Und? Liegt dir an, was? Mach mal Hier nochmal. drauf hast du gesagt. Ja, nicht so oft hintereinander. Das muss ich ja jetzt, ist ja fast alle. Oder mach von mir die Batterie jetzt zu kurz Bleib mal rein. so. Holz nicht weg. Und es steht immer Rec. Ja, ich war jetzt von dem Malon vorspielen. Was ist denn bei dir? Ja. Mach. Was meinst du? Spielen. Ja, du, ich muss ja die Leute jetzt machen. You've gone the way. Sorry. Danke. Oh, ich Feierabend kann ich mehr. Oder Danny Boy mal spielen. Weißt du, Danny Boy können wir auch mal spielen. Ja. Was da rumgehen, ich spiele aber. Ja.